Okay, Salia alli, da sind wir wieder. Heute machen wir mal ein bisschen anderes Spiel. Warum? Weil ich mal Bock habe, etwas anderes zu spielen. So simpel und einfach. Und zwar spielen wir heute World War Z. Die meisten von euch kennen vermutlich so ein bisschen Zombie-Abgeschnetzel. So ein bisschen sinnlos. Einfach so ein bisschen, ja, keine Ahnung. An alle, die Resident Evil cool finden. Und da ist ja doch schon recht ein bekanntes Game, denke, die werden World War Z auch feiern. Der Unterschied oder einer der grössten Unterschiede, finde ich, bei World War Z hast du keine Storyline. Es hat zwar Folgen, die aufeinander aufbauen, es hat verschiedene Ortschaften, wie zum Beispiel New York, dann, was gibt's, Jerusalem, dann Moskau, dann Rom, Marseille, der letzte fällt mir jetzt gerade nicht ein, Kamtschatka, glaube ich. Und innerhalb von diesen Städten gibt es Folgen, drei bis vier Folgen, die aufeinander aufbauen. Aber sonst hat es ja nicht wirklich eine Storyline drin. Es geht ums Zombie-Geschnetzel und es ist im Gegensatz zu Resident Evil, kannst du nicht nur das zweite, sondern das vierte online spielen. Und da ist doch recht cool. Ich meinte, sie sind auch fleissig am Updaten und ich hoffe so sehr, dass irgendwann einmal eine neue Stadt dazukommt. Zum Beispiel St. Gallen. Ich meine, ich bin sicher, dass sie das zuerst haben wollen machen, aber dann ist es aufgrund vom Detailreichtum von dieser Stadt hat's halt einfach nicht funktioniert und darum haben sie dann davon abgesehen und haben dann stattdessen New York genommen. Whatever. Auf jeden Fall probieren wir das jetzt mal und spielen es mal ein bisschen an. Und ah, bevor ihr euch fragt, was da unten für so eine komische Box ist, ihr könnt jetzt neu auch mitspielen, wenn ihr wollt. Dann tauchen da, dann, warte, ich zeige es sogar so. Dann tauchen da nämlich da ganz hinten im Ecke, tauchen da entweder mit eurem Bild oder mit eurem Avatar, oh, der Avatar sieht man jetzt nicht, ist ja gleich, mit eurem Avatar auf. Was dazu braucht, ist ein Skype-Account. Wir wären dann eigentlich zusammen am Skype über die Adresse, die ihr da unten seht. Tortuga Beluga solltet mich finden. Ihr könnt auch mit dem Handy, mit dem Laptop, ist eigentlich völlig egal, könnt ihr teilnehmen. Und gleichzeitig würden wir dann eine Party auf der Playstation starten. Und dann würden wir es zusammen zocken. Wenn ihr mal Interesse hättet zum Mitspielen, auch mal nur zum Testen, wie das so wäre, ich würde es dann nur mit eurem Einverständnis aufladen, dann könnt ihr mir einfach mal einen Chat schreiben auf Tortuga Beluga im Skype oder im Instagram, aber den benutze ich nicht so wirklich, meinen Instagram-Account. Aber dort könnt ihr zum Beispiel auch DM schicken, falls ihr mal Lust hättet. Und darum würde ich sagen, wir schwafeln gar nicht mehr lange drum, sondern fangen gerade an mit dem Game.